Habt ihr schon mal bemerkt, dass die größten Rätsel der Geschichte oft nicht in Verliesen oder geheimen Archiven versteckt sind, sondern direkt vor unseren Augen? An Orten, die Touristen täglich sehen, ohne etwas zu bemerken. Gold, Stuck, Porträts, Marmor, prunkvolle Säle, alles schreit nach Größe. Doch mich faszinieren in alten Palästen schon lange nicht mehr diese Dinge. Mich interessiert der Kamin, nicht der Rahmen, nicht die Uhr auf dem Sims, nicht der Spiegel darüber, sondern die Feuerstelle selbst. Das schwarze Loch in der Wand, das, der offiziellen Version nach, ganze Paläste jahrhundertelang vor der Kälte gerettet haben soll. Und hier beginnt das, was mich persönlich nicht mehr loslässt. Denn je mehr ich diese Kamine betrachtete, desto weniger konnte ich glauben, dass ich es mit gewöhnlicher Holzheizung zu tun hatte. Zu sauber, zu seltsam, zu kostspielig. Und zu viele Details, die keinen Sinn ergeben, wenn darin wirklich einfache Holzscheite gebrannt hätten. Dann tat ich das, was schöne Legenden meist zerstört. Ich begann zu rechnen. Und je weiter die Berechnung fortschritt, desto kälter wurde es. Nicht in den Palästen, sondern in mir. Heute gehen wir einer Beweiskette nach, die sich von Versailles bis Wien, von amerikanischen Herrenhäusern bis zu bayerischen Schlössern erstreckt. Wir werden Kamine, Schornsteine, Spiegel, Kupfereinlagen, versteckte Kanäle und sogar Säulen mit ganz anderen Augen betrachten. Und wenn ihr am Ende das Gefühl habt, dass der Fortschritt, mit dem man uns 200 Jahre lang gefüttert hat, vielleicht keine Vorwärtsbewegung, sondern ein Rückschritt war, dann habt ihr denselben Riss im gewohnten Weltbild entdeckt wie ich. Aber beginnen wir jetzt mit dem Moment, der mir einst als Kleinigkeit erschien und sich dann in eine bohrende Frage verwandelte. Schreibt in die Kommentare, von wo aus ihr uns schaut und abonniert den Kanal. Danke. Ich habe eine Angewohnheit, die zu Hause längst als seltsam gilt. Wenn ich in ein altes Gebäude komme, schaue ich kaum auf Porträts, Stuck- oder Marmortreppen. Ich gehe zum Kamin, trete ganz nah heran, beuge mich vor, schaue hinein. Nicht, weil ich Antiquitäten liebe und nicht, weil ich die Romantik vergangener Epochen suche, sondern weil gerade der Kamin die Wahrheit darüber verraten müsste, wie die Menschen hier lebten. Prunk kann lügen. Interieurs kann man rekonstruieren. Geschichte kann umgeschrieben werden. Doch die Spuren echter Beheizung sind viel schwerer zu fälschen. Einst hielt ich das für eine Kleinigkeit. Naja, ein Kamin ist ein Kamin. Schön, ja. Alt, ja. In einem reichen Haus gibt es viele davon. Doch alles änderte sich in Versailles. Denn Versailles ist nicht einfach ein Palast. Es ist eine ganze steinerne Welt unter einem Dach. Riesige Säle, lange Galerien, Decken, die so hoch aufragen, als wäre das Haus nicht für Menschen, sondern für ein Theater der Macht gebaut. Und in dieser Welt gibt es hunderte Räume und unendlich viele Kamine. Der offiziellen Version nach sollen genau sie die Residenz beheizt haben, in der die Macht lebte, um die sich Europa drehte. Auf den ersten Blick wirkt das logisch. Großer Palast, große Kamine, viel Holz, starkes Dienstpersonal, königliche Budgets. Doch genau in diesem Moment klickte es in meinem Kopf zum ersten Mal. Nicht wie bei einem Forscher, wie bei einem normalen Menschen. Wenn der Raum wirklich so gewaltig ist, wenn die Wände aus Stein, die Fenster riesig, die Decken hoch sind und draußen Winter herrscht, können dann wirklich ein paar offene Feuerstellen in den Wänden diesen Ort bewohnbar machen? Nicht nur zum Überleben in Pelzmänteln, sondern für Bälle, Audienzen, Zeremonien und Stunden, die man in Seide, Samt und dünnem Schuhwerk verbrachte? Und je länger ich in diesen Sälen stand, desto stärker spürte ich einen seltsamen Bruch zwischen dem Bild und dem gesunden Menschenverstand. Man zeigt uns ein Bild der Vergangenheit, in der alles auf Holz, Kerzen und Geduld basierte. Doch die Räume selbst scheinen sich gegen diese Version zu sträuben. Sie scheinen zu sagen, nein, wir wurden nicht geschaffen, damit Menschen in uns frieren. Da begriff ich, dass es sinnlos war, weiter mit Gefühlen zu argumentieren. Man braucht keine Eindrücke, sondern Zahlen. Denn entweder ließ sich dieser Palast wirklich normal mit Holz beheizen, oder mitten in der offiziellen Geschichte klafft ein riesiges, unbequemes Loch. Ich tat das Langweiligste auf der Welt. Ich griff zum Taschenrechner. Keine Mystik, keine Romantik, keine geheime Energie am Anfang. Nur Fläche, Volumen,
Deckenhöhe, Steinwände, Fenster und die Wintertemperatur draußen. Und da begann das Unangenehmste. Denn das schöne Bild von Versailles als einem Palast, der jahrhundertelang problemlos nur mit Kaminen lebte, hält nicht einmal der ersten ernsthaften Berechnung stand. Wenn man den Wärmeverlust eines solchen Volumens aus Stein und Glas berechnet, ergibt sich kein majestätisches, sondern ein fast absurdes Bild. Offenes Feuer im Kamin wärmt vor allem die unmittelbare Umgebung. Es gibt Wärme an die ab, die nah davor stehen. Doch es hasst große Volumen. Besonders wenn dieses Volumen nach oben zu 10 Meter hohen Decken strebt. Besonders wenn die Wände kalt sind. Besonders wenn die Fenster die Wärme nach außen ziehen. Um eine akzeptable Temperatur selbst in Teilen dieser Räume zu halten, braucht es nicht mehr Holz für die Kamine, sondern einen echten Forstbetrieb. Es geht nicht um ein paar Karren am Tag. Es geht um einen Brennstoffstrom, der selbst zu einem eigenen Teil des Palastlebens hätte werden müssen. Ich zeigte den Plan einem Menschen, der sich mit der Beheizung von Gewerbegebäuden beschäftigt. Ohne Pathos, ohne den Wunsch, jemanden zu entlarven. Ich bat ihn einfach, als Profi hinzusehen. Die Reaktion war vorhersehbar und deshalb noch schwerwiegender. Selbst eine große Anzahl von Kaminen in solchen Sälen löst das Problem nicht. Sie sorgen für lokalen Komfort am Portal, aber heizen nicht das gesamte Volumen. Mit anderen Worten, die offizielle Version verlangt von uns zu glauben, dass dieses steinerne Koloss nach Gesetzen lebte, die der Logik der Heiztechnik widersprechen. Und hier kommt das Wichtigste. Mich störten nicht die riesigen Zahlen an sich. Könige konnten sich verrückte Ausgaben leisten. Das Problem ist ein anderes. Selbst wenn man enorme Holzvorräte annimmt, selbst wenn man sich eine endlose Karawane vorstellt, selbst wenn man an eine Armee von Heizern glaubt, das System selbst bleibt ineffizient. Man verbrennt unglaubliche Ressourcen und erzielt ein seltsam schwaches Ergebnis. Und das ist keine Frage des Reichtums mehr, das ist eine Frage der Physik. Und wenn die Physik sagt, dass hier etwas nicht stimmt, dann muss man nicht mehr auf Budgets oder Legenden schauen, sondern auf die Spuren des Feuers. Denn Feuer hinterlässt, anders als Historiker, immer eine Signatur. Wenn in einem Raum über Jahre, geschweige denn Jahrhunderte Holz brennt, sieht man das sofort. Das weiß jeder, der jemals in einem Haus mit Ofen gelebt oder oft einen Kamin geheizt hat. Ruß steigt nach oben. Ruß setzt sich an Wänden, Decken, Vorsprüngen und Stuck ab. Rauch hinterlässt Geruch. Teer setzt sich im Holz fest. Feiner Staub dringt in Risse, Stoffe und die Poren des Putzes ein. Das ist kein Nebenaspekt, kein Zufall. Das ist eine hausgemachte Unvermeidlichkeit. Man kann lüften, waschen und schrubben, so viel man will. Die Spuren langen Heizens bleiben dennoch. Und deshalb wirkte das, was ich in Versailles sah, stärker auf mich als jedes Dokument. Hebt den Kopf in den Prunksälen, schaut auf die Fresken, den weißen Stuck, die vergoldeten Details, die Spiegel. Alles wirkt zu sauber für einen Raum, in dem angeblich Jahrzehnte und Jahrhunderte lang enorme Holzmengen verbrannt wurden. Nicht hin und wieder für die Atmosphäre angefeuert, sondern ständig als Heizgrundlage genutzt. Aber wo sind dann die Spuren dieses Alltags? Wo die nachgedunkelten Decken? Wo die verrauchten Ecken? Wo der schwere Geruch von altem Rauch, den man mit nichts verwechseln kann? Besonders hart trifft einen diese Frage, wenn man die höfische Mode betrachtet. Man zeigt uns Frauen in offenen Kleidern, Männer in Galakleidung, Zeremonien, bei denen Menschen stundenlang stehen. Und all das soll in Räumen stattgefunden haben, die nach Berechnungen mit gewöhnlichen Kaminen kaum vernünftig zu heizen gewesen wären. Man kann natürlich sagen, sie haben es ertragen. Man kann sagen, sie froren für den Status. Aber irgendwann hört das auf, eine Erklärung zu sein und wird zur Ausrede. Denn zwischen gelegentlichem Alltagsunbehagen und einem systematischen Leben in einem kalten Steinvolumen liegt ein gewaltiger Unterschied. Und dann wird die Kernfrage fast unheimlich einfach. Wenn es Feuer gab, wo sind seine Spuren? Und wenn es keine Spuren gibt, dann war vielleicht das, was wir gewohnt sind, Kamin zu nennen, nicht ganz das, als was es uns beschrieben wird.
Und um nicht in einem allzu bekannten Palast stecken zu bleiben, beschloss ich, einen anderen Ort zu prüfen. Ein anderes Land, eine andere Dynastie, eine andere Epoche. Und ich hoffte, dass es dort einfacher wäre. Ehrlich gesagt, eine vergebliche Hoffnung. In Schönbrunn wurde alles noch schlimmer. Denn in Versailles kann man lange über Ausmaße, Restaurierung und museale Reinheit streiten. Es findet sich immer jemand, der sagt, der Palast wurde in Ordnung gebracht, Decken gereinigt, Malereien erneuert, Oberflächen gerettet. Gut, angenommen. Aber im Inneren der Feuerstellen bietet die Restaurierung keinen so bequemen Schutzschild mehr. Dort muss sein, was sich nicht mit einfacher Reinigung erklären lässt. Nachgedunkelter Ziegel, Hitzespuren, Rußbelag. Wenigstens ein Restgefühl, dass hier wirklich lange und oft Brennstoff gebrannt hat. Ich trat an diese Kamine heran wie immer, ganz nah, und sah, was ich nicht zu sehen erwartet hatte. Gleichmäßiger Ziegel, heller, trocken, ohne die gewohnte schwere Schwärzung, die nach jahrelangem echtem Betrieb zurückbleibt. Nicht in einer Ecke, nicht in einem zufälligen Raum, ein sich wiederholendes Bild. Und hier sackte etwas in mir unangenehm in sich zusammen. Denn es ist eine Sache, an den Umfang des Brennstoffverbrauchs zu zweifeln. Und eine ganz andere, eine Konstruktion zu sehen, die physisch nicht wie eine jahrelang betriebene Feuerstelle aussieht. Dann setzt eine zweite Wahrnehmungsebene ein, noch alltäglicher und deshalb eindringlicher. Der Geruch. Alte Häuser riechen immer nach ihrem Leben. Stein, Holz, Lack, Wachs, Staub, Stoff. Aber wenn ein Haus lange mit Holzfeuerung beheizt wurde, nimmt man fast immer eine weitere Schicht wahr. Harz. Die trockene Schärfe von Brandrückständen. Diese dumpfe Spur des Verbrennens, die den Raum durchdringt. Und hier fehlt sie. Es gibt Alter, es gibt museale Luft, es gibt trockene Holznote, aber nicht das, was nach Jahrzehnten echten Feuerns hätte bleiben müssen. Und in diesem Moment hört die Geschichte auf, einfach nur kurios zu sein. Denn es wiederholt sich nicht nur eine Merkwürdigkeit, sondern gleich mehrere. Ein großer Palast, viele Kamine, offizielle Holzheizung und dennoch zu saubere Innenflächen, zu schwacher Geruch, zu wenige Anzeichen realer Feuernutzung. Und wenn dieselben Merkwürdigkeiten an verschiedenen Orten auftreten, sehen sie nicht mehr wie eine Ausnahme aus, sondern wie ein System. Und dann taucht die nächste sehr schwere Frage auf. Selbst wenn jemand auf wundersame Weise den Ruß beseitigt hätte, wohin sind all die materiellen Überreste einer solchen Heizung verschwunden? Wo ist die Asche? Wo sind die Wartungsspuren? Wo ist die ganze schmutzige Masse, die man nicht einfach aus der Geschichte streichen kann? Über Asche spricht irgendwie fast niemand. Zu Unrecht. Denn gerade Asche tötet schöne Märchen am schnellsten. Ruß kann man noch auf Restaurierung schieben. Geruch auf Belüftung, auf Zeit, auf Stoffwechsel, auf Reinigung. Aber Asche, das ist bereits Materie. Substanz, Volumen. Jeder Kamin produziert sie. Jeder Ofen hinterlässt sie. Und je größer die Feuerstelle, je länger sie läuft, desto mehr von diesem grauen, staubigen Rückstand entsteht, der irgendwo hin muss. Jeden Tag, jede Woche, jeden Winter, Jahr für Jahr. Multiplizieren Sie das jetzt mit einem Palast, nicht mit einem Bauernhaus, nicht mit einem Wohnzimmer, sondern mit Dutzenden, Hunderten von Kaminen, die angeblich die Heizgrundlage eines riesigen Komplexes bildeten. Das wird dann kein Alltagsdetail mehr, sondern eine logistische Branche. Also müsste es Sammelstellen geben, Aschengruben, Abtransportwege, Menschen, die genau dafür zuständig waren. Aufzeichnungen, Ausgaben, Routine, langweilige Haushaltsspuren. Gerade solche Dinge bleiben in Archiven meist am besten erhalten, denn auf ihnen ruht der Alltagsbetrieb eines Gebäudes. Aber wenn man beginnt, nicht als Tourist, sondern als Mensch darüber nachzudenken, der auch nur einmal einen Ofen gereinigt hat, wird es peinlich. Wir sehen prächtige Portale. Wir wissen, wie viele es gab. Wir hören die gewohnte Formel vom Heizen mit Holz. Aber wo ist dann die Kehrseite dieses Prozesses? Wo ist die Entsorgungsinfrastruktur? Wo ist der ganze graue Staub, der sich in monströsen Mengen hätte ansammeln müssen? Er konnte nicht einfach nicht da sein. Er musste zum Problem werden.
einem genauso ständigen wie die Brennstofflieferung. Aber in der üblichen Erzählung über Paläste scheint es dieses Problem überhaupt nicht zu geben. Und dieses Schweigen trifft härter als jede effektvolle Aufnahme. Denn große Systeme hinterlassen immer nicht nur die repräsentative Fassadenlegende, sondern auch einen langweiligen, hauswirtschaftlichen Schatten. Wenn ein Palast wirklich vom Feuer lebte, musste er auch von Schmutz leben, von Abtransport, von schwerer Wartungsroutine. Und wenn dieser Schatten verschwindet, entsteht das Gefühl, dass die Grundversion der Vergangenheit selbst zu glatt ist, zu bequem, zu sauber gewischt. Und danach wurde mir klar, Europa reicht nicht mehr. Man braucht ein Beispiel aus einer anderen Epoche, wo die technische Dokumentation viel strenger sein müsste. Eine Welt, in der es bereits moderne Heizung gab und in der Kamine trotzdem blieben. So gelangte ich zu amerikanischen Herrenhäusern des späten 19. Jahrhunderts. Und dort beginnt der wirklich vernichtende Widerspruch. Denn in solchen Häusern befinden wir uns nicht mehr im Halbdunkel mittelalterlicher Gewohnheiten oder in Legenden höfischer Pracht. Hier ist die Epoche der Industrie, der Elektrizität, des Dampfes, der Ingenieursberechnungen und teurer Technik. Eines der besten Beispiele ist The Breakers, ein riesiges Haus, erbaut von Menschen, die Geld hatten, Zugang zu fortschrittlicher Technik und keinerlei Notwendigkeit, an veraltete Lösungen nur zum Überleben im Winter zu klammern. Und doch sehen wir in einem solchen Haus wieder viele Kamine. Nicht ein paar dekorative Portale zur Zierde, nicht einen Hauptsalon, sondern ein ganzes System, das beharrlich die alte Form wiederholt, selbst dort, wo es bereits modernere Heizmethoden gab. An dieser Stelle sagt man gewöhnlich, das ist Tradition, Statussymbol, Prestigetribut. Gut, aber dann kommt ein Detail, das auch diese Erklärung zunichte macht. Die Rauchzüge in einigen dieser Kamine sind zu eng für den normalen Betrieb eines offenen Feuers. So eng, dass jeder, der auch nur ein wenig von Zugluft versteht, nervös zu lächeln beginnt. Wenn ein Kamin funktionstüchtig ist, wirkt ein solcher Kanal fast wie eine Verhöhnung der eigentlichen Idee des sicheren Brennens. Er müsste den Zug ersticken, Probleme verursachen, Rauch entwickeln, nicht so funktionieren, wie es vorgesehen ist. Doch wenn der Kamin nicht funktioniert und rein dekorativ ist, stellt sich die umgekehrte Frage: Warum überhaupt einen teuren, aufwendigen Kanal durch die Wände ziehen? Warum für eine Konstruktion bezahlen, die nicht benötigt wird? Reiche Leute können sich Luxus leisten, aber sie mögen keine sinnlosen Ausgaben in der Ingenieurskunst, besonders dort, wo jedes Detail für viel Geld und mit Berechnung gebaut wird. Und dann taucht Kupfer auf. Und das sieht dann nicht mehr wie eine Hommage an den Stil aus, sondern wie eine technische Spur. Das teure Metall findet sich an Stellen, wo es für einen gewöhnlichen, dekorativen Kamin überflüssig und für einen gewöhnlichen Holzofen seltsam wäre. Und genau hier entfaltet sich die Geschichte endgültig. Denn der Streit hört auf, ein Streit über alten Geschmack zu sein. Vor uns steht nicht mehr die Romantik des Herdfeuers, sondern eine Konstruktion, in die irgendwie Elemente eingebaut wurden, die eher Teil eines anderen Funktionsschemas zu sein scheinen. Und wenn das so ist, dann ist der nächste Schritt offensichtlich. Man muss sich mit dem verdächtigsten Detail befassen. Mit dem Kupfer, das eigentlich nicht gut mit echter Flamme auskommt. Kupfer ist ein tückisches Metall. Genau deshalb ist es in dieser Geschichte so wichtig. Jeder weiß, dass es Wärme ausgezeichnet leitet. Deshalb wird es dort geschätzt, wo Energie schnell übertragen werden muss. Heizkörper, Wärmetauscher, leitende Elemente. Hier fühlt sich Kupfer wie zu Hause. Aber es hat auch eine andere Seite. Die direkte Hitze eines offenen Holzfeuers ist nicht seine bevorzugte Umgebung. Ständige, hohe Temperaturen, Schwankungen, Verbrennungsprodukte, aggressiver Kontakt mit Flamme und Rauch müssten sehr deutliche Spuren hinterlassen. Es kann nicht jahrhundertelang in der Feuerstelle stehen, als hätte die Zeit für es nicht existiert. Und genau das hat mich am meisten getroffen. In alten Kaminen begegnet man immer wieder Kupfereinlagen, Platten, Streifen, inneren Elementen, die offiziell mal als Dekor, mal als Wärmereflexion, mal als zufälliger Luxus erklärt werden.
Doch wenn man sie genau betrachtet, stellt sich eine einfache Frage. Warum sind sie so gut erhalten? Wo sind die Verformungen? Wo die Spuren langer, harter Arbeit in der Hitzezone? Warum sehen sie nicht aus wie abgenutzte Opfer jahrelangen Feuerns, sondern wie Teile einer Konstruktion, die anders genutzt wurde? Noch unangenehmer wird es, wenn man die Wiederholungen bemerkt. Nicht einfach Kupfer an sich, sondern seine ähnliche Anordnung, ähnliche Lösungen, ähnliche Logik in verschiedenen Ländern und Gebäuden unterschiedlicher Epochen. Das gleicht nicht mehr der Laune eines einzelnen Architekten oder einer lokalen Mode. Es beginnt einem Standard zu ähneln. Und ein Standard in der alten Architektur ist eine sehr gefährliche Sache. Er spricht nicht von Inspiration, sondern von System. Davon, dass die Bauleute wussten, wo genau und wozu sie diese Elemente setzten. Dass es kein zufälliger Schmuck, sondern ein erwarteter Teil eines Knotens war. Und dann hört der Kamin auf, als simple Holzfeuerstelle wahrgenommen zu werden. Er beginnt einem Terminal zu ähneln, der Empfangsteil von etwas Größerem. Ein Ort, wo nicht so sehr das Feuer, sondern die Form, das Material und der innere Aufbau wichtig sind. Ja, an dieser Stelle möchte man abwinken und sagen, das sei nun zu viel. Aber genau hier macht die Geschichte einen weiteren Schritt, nachdem das Abwinken schwerer fällt. Denn seltsam sind nicht nur die Kupfereinlagen. Seltsam sind auch die Gitter in den Kaminen. Und besonders die Spiegel darüber, die wir gewohnt sind, als bloßen, teuren Schmuck zu betrachten. Sehen Sie sich alte Prunkkamine genau an. Nicht auf einer Touristenpostkarte, nicht aus der Ferne, sondern so, als wollten Sie verstehen, wie dieses Ding funktionierte. Und Sie werden schnell bemerken, dass viele innere Gitter nicht wie grobe Roststäbe aussehen, die nur dazu da sind, das Holz zu halten und die Asche nach unten fallen zu lassen. Sie sind oft zu zierlich, zu komplex aufgebaut, zu gezeichnet für einfaches, utilitäres Eisen. Labyrinthische Linien, Ringe, symmetrische Wiederholungen, Spiralen. Für den Holzfeueralltag ist das verdächtig überflüssig. Aber die eigentliche Bombe hängt direkt über dem Portal, der Spiegel. In fast jedem reichen Interieur befindet er sich genau über dem Kamin, als sei dies der heilige Platz der Komposition. Man hat uns dieses Schema längst sehr einfach erklärt. Der Spiegel reflektierte das Kerzenlicht, machte den Saal visuell reicher, verstärkte den Glanz. Klingt schön und sogar plausibel. Aber es gibt ein Problem. Wenn Ihre Aufgabe einfach gewesen wäre, das Licht zu verstärken, hätten Sie für den Spiegel auch vorteilhaftere Punkte gefunden. Hier aber wiederholt sich genau dieselbe Kombination: Portal, Rahmen, Spiegel, Raummitte. Dann entsteht ein anderer Gedanke. Was, wenn der Spiegel hier nicht nur für den Blick, sondern für einen Fluss da ist? Nicht für die Schönheit, sondern für die Lenkung. Nicht für die Luft, die in einem riesigen Saal ohnehin schnell nach oben steigt, sondern für die Strahlungswärme. Dann beginnt vieles an seinen Platz zu fallen. Dann muss der Kamin nicht das gesamte Raumvolumen aufheizen. Er muss den Fluss dorthin übertragen, wo sich Menschen befinden. In die Raummitte. Auf die Höhe des menschlichen Körpers. Nicht die Luft unter der Decke erhitzen, sondern das Gefühl von Behaglichkeit dort geben, wo man steht, sitzt und spricht. Und genau deshalb sieht das vertraute dekorative Schema plötzlich wie eine funktionale Ingenieurskomposition aus. Kamin unten, reflektierende Fläche oben, berechnete Achse, Prunksaal, wo nicht so sehr die Gesamttemperatur im Raum, sondern das lokale Wärmegefühl in der gewünschten Zone wichtig ist. Das beweist nicht alles auf einmal. Aber es liefert ein erstes Modell, das zumindest nicht im Widerspruch zum Maßstab der Palasträume steht. Und wenn man es auch nur als Arbeitshypothese annimmt, müssen wir als nächstes die folgende Frage stellen. Gut, nehmen wir an, ein Teil der Wärme wurde umgelenkt. Aber wie war all dies im gesamten Gebäude verbunden? Wo liegt das Herz des Systems? Wo seine verborgenen Wege? Das Unangenehmste an der alten Architektur ist, dass sie allzu oft mit sich selbst übereinzustimmen beginnt. Zuerst bemerkt man einen seltsamen Kamin, dann ein Kupferteil, dann den Spiegel an derselben Stelle und dann hebt man den Kopf und sieht den Kronleuchter.
Nicht einfach ein schönes bronzenes Ding mit Kerzen, sondern eine Konstruktion, die verdächtig gut in die Idee eines Verteilungsknotens passt. Und wenn man früher all dies auf verschiedene Regale verteilen konnte, Mode, Status, Dekor, Prestige, so beginnen die Gegenstände nun, ein zusammenhängendes Bild zu ergeben. Alte Paläste und Herrenhäuser sind oft von verborgenen Kanälen durchzogen. Schächte, Hohlräume, Leerräume in Wänden, seltsame Durchgänge zwischen Knotenpunkten, die heute gern als Belüftung, Diensthohlräume oder Montageerleichterungen bezeichnet werden. Irgendwo stimmt das sicher, aber nicht überall. Denn manchmal sind diese Wege zu systematisch. Sie verbinden allzu gut genau jene Punkte, die bereits verdächtig erscheinen. Kamine, obere Teile der Säle, Deckenrosen, Nischen, Metalleinlagen. Und dann entsteht ein fast blasphemischer Gedanke. Was, wenn das Haus kein Sammelsurium einzelner Geräte, sondern ein einziger Mechanismus war? Diese Idee klingt zunächst schwer verdaulich, aber sie hat eine starke Eigenschaft. Sie räumt das Chaos weg. Der Kamin hört auf, eine einsame Feuerstelle zu sein. Der Spiegel ist nicht länger eine Laune der Mode. Der Kronleuchter wird mehr als nur eine Aufhängung für Licht. Die Kanäle sind keine zufälligen Leerräume mehr. Alles wird Teil einer einzigen Logik. Aufnahme, Umleitung, Weitergabe, Verteilung. Und dann beginnt sogar die späte Elektrifizierung mancher alter Gebäude nicht wie die Erschaffung eines Systems von Grund auf, sondern wie der Anschluss einer neuen Energieart an eine bereits bestehende Infrastruktur auszusehen. Ich verstehe, wie gefährlich das klingt. Denn sobald ein Haus als Energieschema wahrgenommen wird, bricht die gewohnte Erzählung von der alten Zeit als einer schönen, aber technisch naiven Epoche zusammen. Doch genau hier wird es wirklich interessant. Denn wenn das System tatsächlich existierte, muss es nicht nur in Wänden und Metall, sondern auch in Geld Spuren hinterlassen haben. Und Geld ist hartnäckig. Es wird gezählt, es wird verbucht, es wird unter Posten abgeschrieben. Und wenn die offizielle Version stimmt, muss die Buchhaltung das bestätigen. Wenn nicht, dann werden gerade die Zahlen in den Archiven verraten, dass es sich um eine sehr alte, sehr unbequeme Vertuschung handelt. Archive sind der Ort, an dem schöne Legenden meist Bestätigung finden oder zerbrechen. Denn auf dem Papier bleibt, was niemand schönzureden interessiert. Einkäufe, Mengen, Ausgaben, routinemäßige Buchungen. Wenn Paläste wirklich so beheizt wurden, wie man uns erzählt, müsste sich das in den Abrechnungen mit schonungsloser Direktheit niederschlagen. Es müsste viel Holz geben. Sehr viel. So viel, dass der Posten für Heizkosten gigantisch, schwerwiegend und konstant erscheinen müsste. Nicht wie eine nebensächliche Haushaltskleinigkeit, sondern wie eines der Hauptelemente der Unterhaltung großer Residenzen. Doch je genauer man diese Seite betrachtet, desto unbehaglicher wird es. Die Brennstoffmengen, die in den Dokumenten auftauchen, wirken oft so, als würden sie für Wirtschaftsbedarf, Küchen, einige Wohnräume reichen, aber keineswegs für die vollständige Beheizung der Räume, die wir mit eigenen Augen sehen. Sicher, Archive können lückenhaft sein. Sicher, manche Daten könnten verloren gegangen sein. Aber das Problem ist ein anderes. Selbst unter Berücksichtigung dieser Lücken reicht das Bild allzu oft nicht an den erforderlichen Umfang heran. Und wo es gerade an der grundlegenden Ressource mangelt, entsteht stets der Verdacht, dass die offizielle Erzählung nicht auf Fakten, sondern auf der Gewohnheit ihrer Wiederholung beruht. An diesem Punkt gibt es nur zwei Versionen. Erstens, alle diese Paläste waren weitaus kälter, als uns das Leben darin, die Mode, die Etikette und die Anlage der Säle glauben lassen. Zweitens, sie hatten eine weitere Wärmequelle oder eine Methode der Energieverteilung, die später aus der gewohnten Geschichte herausfiel. Eine dritte bleibt kaum. Und je mehr man die Dokumente studiert, desto stärker drängt sich ein einfacher Gedanke auf. Vielleicht waren die Holzeinkäufe nicht die ganze Wahrheit, sondern nur eine Fassade. Ein offizieller Ausgabenposten, bequem für die Berichterstattung, hinter dem sich etwas anderes verbarg. Und hier nimmt die Untersuchung eine Wende, nach der man sich nicht mehr nur auf Kamine beschränken kann. Denn wenn wir tatsächlich Spuren einer anderen ingenieurtechnischen Logik vor uns haben,
müsste sie sich nicht in einem Raum und nicht in einem Palast zeigen. Sie müsste in das Gewebe großer Gebäude selbst eingewoben sein. In ihr Fundament, in die Materialien, in die vertikalen tragenden Elemente, in das, was mit kolossalem Aufwand errichtet wurde und eindeutig nicht nur für eine schöne Silhouette diente. Dann richtet sich der Blick unweigerlich vom Kamin zu den Säulen. Und Säulen, wie sich herausstellt, können ebenfalls sehr unangenehme Fragen aufwerfen. Es gibt eine Merkwürdigkeit der alten Architektur, an die wir so gewöhnt sind, dass wir sie nicht mehr bemerken. Monolithische Säulen aus einem Stück. Riesige Steinmassen, die mit einem Aufwand an Kraft, Geld und Zeit gewonnen, transportiert, bearbeitet und aufgestellt wurden, der nach heutigen Maßstäben fast wahnsinnig erscheint. Man sagt uns, das ist Größe, das ist Prestige, das ist ein Symbol des Imperiums. Und sicher steckt darin ein Körnchen Wahrheit. Aber für Symbole zahlt man nicht so, als hinge davon die Funktionsfähigkeit des Gebäudes selbst ab, wenn man einen ähnlichen visuellen Effekt auf viel billigere Weise erzielen könnte. Hier taucht das gefährliche Wort auf: Funktion. Was, wenn der massive Monolith nicht nur der Schönheit diente? Nicht nur, weil dem Herrscher Granit gefiel, sondern weil die Materialeinheit von Bedeutung war. Alte große Gebäude kombinieren auffällig oft schweren Stein, leitende Metallelemente, komplexe Dachkonstruktionen, innere Kanäle und jene rätselhaften Knotenpunkte im Interieur, über die wir bereits gesprochen haben. Dann erscheint die monolithische Säule nicht mehr als Überfluss, sondern als Teil eines Gesamtkonzepts. Nicht als Gegenstand des Stolzes, sondern als funktionales Element von etwas Größerem. Ich sage nicht, dass jede Säule ein Generator ist und wir bereits alles verstanden hätten. Nein, aber die Logik der Aufwendungen selbst verlangt eine Antwort. Warum monströs schwere Einzelteile heranschaffen, wenn sich die dekorative Aufgabe einfacher lösen ließe? Warum setzt sich in den wichtigsten Gebäuden der Welt immer wieder gerade die teure, arbeitsintensive, massive Variante durch? Warum erscheint neben Stein so oft Metall? Warum lieben alte Konstruktionen Kombinationen, die aus ingenieurtechnischer Sicht verdächtig sinnvoll wirken? In diesem Moment beginnt selbst die gewohnte Grenze zwischen Palast, Kathedrale, Museum und Verwaltungsgebäude zu verschwimmen. Als stünden wir vor Objekten einer großen gemeinsamen Baukultur, die etwas wusste, das wir vergessen haben. Und wenn dieser Gedanke auch nur teilweise richtig ist, dann ändert sich die Hauptfrage. Wir fragen nicht mehr nur, wie sie die Paläste heizten. Wir fragen, gab es jemals ein umfassenderes System, dessen Spuren in Stein, Metall und Grundriss überdauerten und das dann vergessen, entfernt oder umgedeutet wurde? Und wenn es existierte, was geschah damit? Warum wechselte eine Welt, die solche Knotenpunkte bauen konnte, plötzlich zu Rauch, Ruß, Kohle, bezahltem Brennstoff und primitiv verständlichen, aber schmutzigen Lösungen? Die Antwort auf diese Frage macht die ganze Geschichte erst wirklich düster. Hier entsteht der schwerwiegendste Gedanke der gesamten Untersuchung. Was, wenn wir uns nicht von einer primitiven Vergangenheit zu einer perfekteren Gegenwart erhoben, sondern im Gegenteil zu einem groberen, schmutzigeren und teureren System zurückgefallen sind? Was, wenn große Gebäude einst eine andere Logik von Wärme- und Energieverteilung nutzten und diese Logik dann verschwand? Aufgrund von Katastrophen, Stadtumbauten, Technologiewechsel, Interessen, Ressourcenkontrolle oder einfach, weil man sie nicht mehr verstand. Dann erscheinen die letzten beiden Jahrhunderte nicht als strahlender Fortschritt, sondern als langsamer Austausch einer Welt durch eine andere. Sehen Sie, was an die Stelle der geheimnisvollen Palastknoten tritt: Kohle, Gas, Kessel, Rauch, Ruß, Rechnungen. Systeme, die ständige Förderung, Lieferung, Verkauf, Abrechnung und Kontrolle erfordern. Die Welt wird abhängig, nicht von der Gebäudeform oder einer eingebauten architektonischen Logik, sondern von Brennstoff, den man immer wieder neu kaufen muss. Und genau hier hört der Titel dieses Videos auf, eine bloße, hübsche Provokation zu sein. Wir gehen zurück ist kein Gefühl mehr. Es ist eine Schlussfolgerung, die sich aufdrängt,
wenn alte Gebäude tatsächlich kluger konstruiert waren, als wir gewohnt sind zu denken, und die Menschheit sich dann aus irgendeinem Grund mit einer mühsameren Alternative abfand. Sicher, man kann sagen, das sei eine zu kühne These. Und ja, sie ist kühn. Aber sie hat einen unbequemen Vorteil. Sie versucht, das zusammenzufügen, was die offizielle Erklärung als verstreute Bruchstücke zurücklässt. Saubere Feuerstellen, wo eigentlich Ruß sein müsste. Zu enge Schornsteine, wo ein kräftiger Rauchabzug nötig wäre. Kupfereinlagen, die sich schlecht mit Dekor erklären lassen. Spiegel, die an auffällig präzisen Positionen stehen. Kanäle, die wichtige Punkte des Gebäudes verbinden. Dokumente, in denen weniger Brennstoff verzeichnet ist, als die Berechnung erfordern würde. Säulen, in die zu viel Aufwand für bloße Schönheit investiert wurde. Einzelnes lässt sich abtun. Zusammengenommen wird es schwierig. Und nun das Wichtigste. Nach diesem Video möchte ich sehr, dass Sie aufhören, alte Gebäude als tote Kulissen zu betrachten. Treten Sie an einen Kamin, schauen Sie hinein, betrachten Sie den Rost, heben Sie den Blick zum Spiegel, fragen Sie sich, warum er genau dort hängt. Achten Sie auf das Metall, die Kanäle, die seltsam wiederkehrenden Details. Vielleicht ist der unbequemste Teil der Vergangenheit nicht in geheimen Archiven versteckt, sondern im Museumsraum, in den täglich Führungen gehen. Wenn Sie dieses Thema gepackt hat, schreiben Sie in die Kommentare, was Ihnen selbst in alten Häusern aufgefallen ist. Geben Sie ein Like, abonnieren Sie den Kanal und aktivieren Sie die Glocke. Denn wir gehen noch tiefer. Und dort wird es nicht mehr um Kamine gehen. Dort müssen wir fragen, wer genau entschieden hat, dass wir vergessen sollen, wie die alte Welt funktionierte.